Kennst du die Geschichte von dem Mann, der in der Hochzeitsnacht zu seiner Braut sagt, ich gehe nur schnell Zigaretten holen und nie wieder kam? Was ist? Bin ich nicht eine Frau wie jede andere? Sag es mir. Das ist es ja gerade, was mich krank macht. Deine Durchschnittlichkeit. Nein. Du bist wie jede andere Frau. So geil wie sie, so mütterlich, so sorgsam, so sauber und so hinterhältig. Und fleißig und geschwätzig noch dazu. Wie sprichst du mit mir? Die Männer reißen sich um dich. Und all das, was dich zur guten und begehrten Frau macht, das hasse ich. Hör auf. Hör auf. Hör auf. Sag mir, dass du mich liebst. Sag es mir. Nur ein einziges Mal. Ich liebe dich. Und wie ich dich liebe. Ich liebe dich. Wie du das sagst. Sag es mir anders. Ich liebe dich. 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 Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.